ist das Multiversum? Also heute in der Früh Presseevent, am Abend Gala, morgen Volleyball- und Rockkonzert und übermorgen das Niederösterreichische Tonkünstlerorchester. Dann am Samstag der Wirtschaftsbundball und am Montag eine Doppelveranstaltung Mitteleuropäische Liga, Volleyball und dazwischen jeden Tag Tischtennis in der Werner Schlagerhalle. Sonst noch Fragen? Das heißt, ihr habt das Wort Multivers neu definiert und wenn man sagen kann, es gibt irgendwas, was Multivers ist, dann ist es jetzt euer Multiversum. Das sicher, also ich glaube, wir haben das Wort einfach nur ernst genommen. Ja. In diesem Sinne, viel Erfolg. Danke, danke. Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder. Ein in die neue Erlebniswelt, denn die Halle bringt Lebensfreude und Elan. Sanfter Schwung im Alltag und Spaß für jedermann. Du bist jung oder alt oder liebst schnell. Tischtennis brauchen? Also erstens einmal möchte ich sagen, ich bin Betreiber, ich bin Gesellschafter der Werner Schlager Academy und der Geschäftsführer ist der Martin Söres und ich sage mir immer, Schuster, bleib bei deinem Leisten, das heißt, bleib bei dem, was du gut kannst und das, was ich gut kann, was wir alle wissen, okay, ich kann gut Tischtennis spielen. Multiversum ist so multivers, dass alle hier Platz finden sollen und das ist bezeichnend für diese Halle. Sind Sie froh, dass es jetzt endlich soweit ist, dass es eröffnet ist? Ganz klar, wenn man jahrelang plant, dann die Umsetzung mitverfolgen kann, ist man dann wirklich glücklich, wenn es losgeht, richtig losgeht. Selbstverständlich bin ich stolz, für meinen Teil hier garantieren zu können, dass das eine Zukunft hat und dass wir einfach die Qualität liefern, die wirklich, oder wir versuchen halt Weltmeister oder Weltspieler am laufenden Band zu produzieren, was nicht so einfach ist, wie man sich vorstellen kann. Aber die Voraussetzungen, die sehr gut und auf fachlicher Ebene, glaube ich, kann uns keiner was vormachen. Also für die Eventbranche ist ja heute hier in Schwächert sozusagen eine neue Stunde geschlagen. Ihr zwei als Eventtechnik-Profis, seid heute als Konkurrenten da oder als Mitbewerber? Als Freunde. Würde auch so sagen, ja, als Freunde sind wir da. Jetzt gibt es was Neues, die Zeit geht weiter, Leben ist Veränderung und ja, auf dieser neuen Halle muss man einfach aufbauen. Wir werden alle aufbauen und wir wünschen Schwächert und der Eventbranche damit alles Gute. Erich, was sagst du? Durchaus ein neues Geschäftsfeld, auch für euch, oder? Ist es sicher. Ich glaube, dass es eine interessante Kombination ist, dass diese Sportkultur und Business-Event da vereint werden soll. Es ist sicher eine riesen Herausforderung von der Inszenierung her und von der Gestaltung her des unheimlichen Vielfalt, was dieses Haus eigentlich bietet, das dann rüberzukriegen. Aber ich glaube, das ist sehr gut und speziell eine Landesausstellung haben wir heute gehört, wird sicher ein Thema werden für die Region, die Römerregion da sicher gut und ich finde es toll. Ja, einer der besten und größten Caterer des Landes, der hier in Zukunft catern darf. Es gibt keinen Fix-Caterer. Lieber Christian, wir freuen uns auf dein gutes Essen, wenn du das erste Mal hier in dieser Halle catern wirst. Das mache ich glatt. Danke, auf das freue ich mich auch schon. Die Eröffnung ist geschafft, aber die Arbeit fängt jetzt an. Wir beginnen im Multiversum mit unserem Programm und die Eröffnung ist halt der Schritt zum nächsten. Das Wort Multivers habt ihr neu definiert. Wir belegen es mit anderen Inhalten, sagen wir mal so. Es wird also flotter und es wird also sehr, sehr multivers und die Halle für alle ist wirklich für alle. Kultur, Acts, Sport, alles machen wir. Du freust dich über ein Welttischtenniszentrum direkt in Niederösterreich? Absolut, das ist eine ganz große Chance und eine ganz große Herausforderung für den österreichischen Tischtennisverband und für das Tischtennis in Österreich überhaupt. Noch dazu mit so einer Galionsfigur wie den Werner Schlager. Und auch, wir haben sehr viel dazu getan,
auch durch unsere Initiative, dass der internationale Tischtennisverband, aber auch der europäische Tischtennisverband hier in Schwächert eine Niederlassung findet und mit uns gemeinsam oder mit Werner Schlager gemeinsam zusammenarbeitet. Hier sind die absoluten Top-Trainer engagiert. Hier gibt es wirklich Tischtennis vom Feinsten sozusagen. Die Bedingungen sind die besten und ich hoffe mir, dass für den österreichischen Tischtennisverband, dass ein dementsprechender Schub, wirklich nachhaltiger Schub entsteht, damit wir unsere Position, die wir hier schon in der Welt haben, noch mehr verbessert werden kann, weil obwohl in den Medien Tischtennis vielleicht nicht so präsent ist, aber wir müssen sagen, das kleine Österreich ist unter den Top 5 in der Welt. Wir sind China, Südkorea, Deutschland, Österreich, Japan, das sind die Top-Nationen in der Welt und wir sind dabei. Das ist etwas, was man vielleicht in der Öffentlichkeit gar nicht so präsent hat und das gilt es aufrechtzuerhalten und da haben wir schon jetzt die nötigen Schritte gesetzt, um die Generation auch nach Werner Schlager zu forcieren und wir haben sehr, sehr viel getan und ich bin wirklich guten Mutes, dass wir das auch weiterhin bewerkstelligen können und wir haben auch in unseren eigenen Reihen gute Maßnahmen gesetzt, effizient zu sein, noch besser effizient zu sein, noch bessere Maßnahmen zu setzen, um die Jugend und den Nachwuchs zu fördern. Der wirklich große Weltmeister in Sachen Teppich, Omar Besim, bei uns wieder mal zu Gast. Lieber Omar, du bist ja einer, der wirklich viele Teppichausstellungen macht. Ich habe gehört, bis zu 10.000 Teppiche legst du in die Wiener Hofburg. Wie viele Teppiche wirst du in dieses Haus hier legen? Na, da haben wir relativ viel Platz. Ich habe gehört, glaube ich, 2000 oder 2500 Quadratmeter. In der Hofburg habe ich 1200 Quadratmeter. Sprichwort, lass mich kurz umrechnen. Also da passen wir sicher 10.000 bis 15.000 Teppiche hinein, die werde ich sicher auftreiben. Und nachdem die Halle ja so hoch ist, wirst du hier erstmals auch den fliegenden Teppich wahrscheinlich vorstellen, oder? Ja, den suche ich schon persönlich sehr lange. Aber ich werde ihn versuchen aufzutreiben und dann werden wir zwar oben sitzen und werden einmal eine Runde um die Halle fliegen. Genau, oder? und nachdem bei euch ja alles möglich ist, wirst du wie immer einen Tischtennisteppich kreieren, oder? An das habe ich noch nie gedacht, aber es ist keine schlechte Idee. Danke, dass du mir das sagst. Ja. Vielleicht kann man damit Geld machen. So ist er, der Adel Besim. Wir freuen uns auf viele Veranstaltungen im Multiversum.